Super. Ah, warte, ich glaube, ich kann noch. Warte, kannst du noch etwas? Warte, ich kann es mal probieren, was das ist. Noch die Spezialfertigkeiten. Schwarz. Aha. Hey, ich bin's, Johnny. Hast du die Quelle der Essenz der Finsternis gefunden? Kack dir mal nicht in die Unterhose. Gell, ich kann da nicht mal ruhig Mein sein. Fehler. Ich werde meine Unterhose sauber halten. Habe ich überhaupt eine Unterhose an? Was hast du gesagt? Nichts, gar nichts. Ich Grusige Siech, ey. Ich habe nur die Axt bewundert, die du da hast. Oh, nein, Du bist nein. ein frecher kleiner Bastard. Nein, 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 nein. Ich kenne mich mit solchen Ausdrücken nicht Ich bin so aus. tot. Kannst du mich schnell? Bist du, ey? Kannst du mich ein bisschen Ja, wo wiederbeleben? bist du, Mann, wieder? Ja, warte schnell, Mann, du hast da 30 Gegner um dich herum, ey. Ja, komm jetzt doch nicht so pussymäßig. Nein, komm, wirklich. Überreicht, auf dass ich Hey, look, alles der Böse Voodoo in der Man liegt am Welt Boden. ausmerze. Ich bin kurz vor dem Sterben, Mann. Scheiße, Ja, nein, das ist du doch nicht Pisser. schwierig, hey. Ich hab sie im Wald gefunden. Ja, du bist gestorben, Mann. Läuft schon. Danke, hast du Scheiße. für Zeit gehabt. Nein. Ja, schon gedacht, ey. Wenn du da unten was zur Essenz der Finsternis findest. Da, wie sehe ich. Da oben sind noch ein paar. Ich habe ihn mit Bein geschossen und der steht Kopfschuss. Das ist aber geil. So, muss ein paar Herzen zerschmettern. Klatsch. Ich bin am Sterben, ey. Oh, heute bin ich ganz gut mit Zielen, hey. Hei, hei, hei. Ja. Die verdammte Hure Lampe, ey, dort. Ha! Look, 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 look. Was ist das? Wow! Was ist das gewesen? Deine Fähigkeit, oder? Ja, ein schwarzes Loch. Wieso kann ich da einen Knopf nicht drücken? Da? Ja. Yeah, geile Pumpe, ey. Aber. Ah, warte. Stromunterbrecher. Ah, da hat's Okay. noch Munition. Ich habe irgendetwas gemacht. Ja, jetzt kannst du da drücken. Jetzt hab ich wieder. Ich bin zu alt für sowas. Das ist nicht gut. Hallo, wer? Aha, von oben auch noch. Da oben, Mann. Nein, heute habe ich es nicht so drauf. Also eigentlich nie, aber. Wo kommst du her, Mann? Einfach von der Seite, ey. Blöder Siech. Da hinten ist noch einer. Was, wieso keine Munition? Wieso habe ich. Hey, wo kommen die her, Mann? Gottverdammt. So, ein bisschen Herzenschlag. Ja, ich muss auch ein paar haben, ey. Vorne ist noch einer. Gut, dran. Ja, der Kalaschnikow ist geil, Mann. Die Uhr fetzt richtig hinterher, wenn du drauf schießt. Ey. Ich lebe noch. Pech für dich. Look, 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 look. Was ist das, Mann? So wäre geil. Der Hype saugt es gerade ein. Geil. Oh, ich sehe Gegner. Hure geil. Wir werden die Hure Gegner anzeigen. Ja, voll der Uhr Cheater-Modus, ey. Der Voodoo Man ist geil. Voll der Uhr Cheater, ey. Ja, sowieso. Scheiße. Du bist nur eifersüchtig. Nein, Mann, ich hab meine Uhr geil Axt, ey. Nein! Fuck, jetzt hab ich die Uhr Knarre. Geil. Da hat doch etwas geleuchtet vorig da. Hey, da liegt überall Knete, Mann. Knete. Knete. Schalala, schalala. Ich hab den Scheiß abgefackelt, Mann. Also. Da ist auch noch Moon. Und jetzt? Wo? Jetzt Hab ich schon. dürfen wir offiziell losbrüllen. Hey, hallo, was ist das? Losbrüllen. Ja. Ja, sicher. Ja, das Ja, war die hier. verdammte Lampe, ey. Schau da. Aber so da. eine Hure. Hara, Eine verdammte Gelddruckmaschine wäre noch geil. Taratatata. Hara, hara, hara. Was denn? Karabiner? Nein, hör auf. Das ist gut. Kalaschnikow mal viel geiler, ey. Hör auf da. Die fetzt zwar mehr, aber ist schon genau. Wenn wir uns auch so eine Gelddruckmaschine zutun, ey, schau das mal an, ey. Ja, habe ich ja schon lange. Ja, gib mal etwas ab, ey. Ich brauche nur ein Palett voll, Mann, bin ich schon zufrieden. Nur ein Palett, ja, kein Problem. Ja, irgendwie geht's. Warte schnell. Ah, da hinten müssen wir etwas machen. Ah ja, da ist ja Sicher so ein rauf. Artefikt. Überlebe den Angriff. Jetzt haben wir wieder 1300. Wo bist du? Ja, wo bist du? Da oben. Schau, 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 die Käbe zieht rein. Ist das nicht geil? Oder einer zieht rein, ist schon verdammt billig. Gell? Neben dir. Hey, es ist was passiert. Ich habe es gespürt. Was ist los? Ja. Erst dachte ich, ich riech Kohl. Dann haben wir ein Relikt. Feige Ratte, Mann, jetzt meldet er sich wieder, oder? Gell? Die Wichser haben das Ding als so eine Art Kopierer benutzt und irgendein seltsames Symbol kopiert. Okay. Das ist Geld, Mann. Symbole sehen. Und ein Burger wäre gut. Hier gibt's nur Was denn? italienisches Essen. Bringt mir den ganzen Scheiß einfach nach Da Hause. ruh, du Wichser. Jackie hat bei einem Kerl namens Swifty ein Wachsiegel gefunden. Das Ding hat auch ein Symbol, das ich nicht kenne. Vielleicht gibt es eine Verbindung. Schon fertig. Kann das sein, dass wir das letzte Mal etwa 3 Stunden gebraucht haben für die? Das Wachsiegel, das Jackie gefunden hat, und euer Relikt ziert die gleiche Inschrift. Was auch dahinter steckt, das hat mit der Finsternis zu tun. Und das heißt, ich habe gleich wieder die Hosen voll. Aber ich Wir habe sind keine Ahnung, Finsternis, was das Mann. Wir Symbol sind auf dem Papier Finsternis. Gell, Keine ey. Ahnung, ey. Den Kerl finden, dem die Bude gehört, wo ihr das Relikt benutzt. Wir verfinstern dich, ey. Ein Waffenschmuggler und ein Fälscher. Das Relikt gehört ihm, also findet ihn und prügelt ein paar Antworten aus dem Arschloch heraus. Kein Problem, Mann. Locker. Mann, ich bin jetzt ein richtiger Gangster. Pass auf, was du sagst. Ja, ey. Okay. Mann, wird ein Hässlicher richtiger Spaß mir Sieg. gegönnt. Nein, dir nicht, ey, du Grusiger. Wenn ein Freund fehlt, hast du nur kurze Wiederbelebung. Aha. Tut mir leid wegen Johnny. Seine besten Tage liegen hinter ihm. Ich kenne die Bude nicht. Geht mal dahin und findet raus, höre. unter welchem Stein Luigi sich versteckt. Ich schicke einen von unseren Leuten. Dorf. Schon wieder am Camp, ey. Ich spüre die Ja, ich bin Battlefield Game. Stimmt, da sind sie mal, schau sie an, ey, alle zusammen, ey. Okay. Warte, ich tu grad schnell ein Oh, bisschen. verblutet, Alter, ich bin gestorben, ey. Kannst du mich schnell... Kannst du mich Was? Das habe ich hier schon? Aha. Schnell? Warte schnell, ich bin ja. getötet. Ja, wie schnell, wie lange hast du noch Zeit? Getötet. 40. Ja, das Gerade neben mir dir ist der Gegner. Er steht gerade dort, er ist so gut. Da bist du. Du wirst dich noch schlechter fühlen. Wo bist Ich du? bin der hässlich. Ah, der hässlich. Ja, es sind eben mehrere hässlich. Schau, jetzt bin ich auch Das gerade ist ja so. tot. Nein, komm, komm. Komm, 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 komm. Ich hoffe, Wow. du lernst daraus. Hey, ist jetzt anders knapp gewesen. Aber da Weißt- ist irgendetwas, ist noch nicht gut. Ah, da ist es! So, Kopfschuss kannst du auch durchwichsen, ey. Hey, ich muss eine Pistole haben, ehrlich. Das Zeug ist mir zurückgenommen. Aber bin ruhig. Ich möchte gerne ein UMP. UMP, UMP. Schmerz schmeckt Oh. so süß. Was hast du für einen Schwierigkeitsgrad eingestellt? Keine Ahnung, ehrlich gesagt. Wegen? Ja, jetzt kommen wir jetzt irgendwie von allen Seiten, ey. Voll zu rennen und Vollgas. Ja, Schweich, ey. Nein, ist aber geil. Dann geht's wenigstens ab. Los, los, sterbe, sterbe. Hey, das hure Licht, hey. Das hure Licht. Ja, nein, aber das kannst du jetzt nicht bringen, oder? So. Ja. Chiri, falls du mich hörst, ja, du hast, glaube ich, auf Stumm geschaltet. Ja. Wo bist Bist du schon am Telefonieren, Chiri? Du wirst um deinen Tod betteln, wenn ich fertig bin. Du? Was meinst du? Ah, nicht. Okay. Du bist am Telefon gewesen oder so. Nein, nein. Das Telefon hat geläutet. Aha. Yeah. Ja, komm. Weißt du, es wäre geil, wenn es Granaten gäbe. Oh ja, das wäre anders. Das wäre hure sexy. Könntest du so schön eine vorfetzen, Mann, und juhu. Eine Führersäpfe. Stapfen. Schlampfen. Moon! Wo? Ah. Was müssen wir auch schon wieder machen da? Wo sind wir? Wo bist du? Warte schnell, Chiri. Wo ist noch einer, Mann? Was bist du? Da, geil, UMP. Endlich. Ah, du kannst UMP statt... Ah, geil. Was machst du genau? Ja, sorry, ich kann, ja. Komm grad. Ich bin wieder da. Okay. Das, ja. Das ist gleich. Also. Jetzt muss ich schnell die Hure. Ah, da ist wieder der auch hässlich sicher. Dingen. Am Le Container, oder? Hesse. Ja, voll. Die haben gesagt, sie beschützen uns. Die haben gesagt, Jackie kann uns nichts antun. Nicht doch aufbrüllen. Da, jetzt Moon. Moon. Oder? Moon. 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 Urgeil! Ja. Du hast irgendwie so einen kosmetischen Kreis um dich. Hast du deine Skillung von vorher noch immer so dabei? Und so? Keine Ahnung, Mann. Ich habe irgendwie keine Ahnung, Mann. Oh, da hinten hat jemand eine geile Knarre. Da muss ich jetzt mal schauen, was das Bübli da hat. Oh nein, das ist ja nur ein Nutzi. Tutsi? Das ist ja voll viel. Uzi. Du bist einfach generell so jedes Herz am Abschlachten. Dieser Schmerz schmeckt so süß. Ja, musst schauen, wo du bleibst, oder? Das ist ja so. Flatsch. Da hinten, glaube ich, ist irgendwo ein Artefakt, oder? Kann das sein? Ja, komm mal da oben. Letztes Mal etwas... Ist das? Geht's weiter? Nein. Nein, das nicht. Wo bist du genau? Ah, da hinten. Da. Schau sie an, schau sie an, schau sie an. Schau, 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 schau. Nur ein bisschen Schmerz. Hast du gesehen, mein schwarzes Löchchen? Nein, ich verpasst. Pass auf, Walt. Ich garantiere dir, du kannst noch was lernen.